So, mein Geburtsname ist ja Frank. Frank bedeutet frei, frei und Frank, Frank und frei. Und das ist so meine Lebenseinstellung. Ja. Ich möchte frei sein, aber frei heißt natürlich nicht, dass man verantwortungslos ist, sondern genau das Gegenteil. Jemand, der frei ist, der hat total die Verantwortung für alles, was er macht. Ja, das ist mein Geburtsname. Der andere Name, Ajava, den habe ich vom Osho. Der Osho, der hat seinen Schülern damals neue Namen gegeben, weil er gesagt hat, ich möchte, dass ihr einen neuen Anfang, die Möglichkeit für einen neuen Anfang habt. Und der hat mir diesen Namen gegeben. Ajava heißt authentisch. Ja, und authentisch ist ein anderes Wort für frei. Ja, der hat mir damals gesagt, weißt du was, glaub nie irgendwas, was dir jemand erzählt. Du filterst das immer nur durch die innere Weisheit in deinem Herzen und dann guckst du, was für dich richtig ist. Und das machst du dann. Und so lebe ich jeden Tag. Motorradfahren, das ist Freiheit. Freiheit. Mein Name bedeutet Freiheit. Ja, und Freiheit heißt für mich Freiheit, Verantwortung, Leichtigkeit und das empfinde ich beim Motorradfahren. Das macht mir total Spaß. Den Wind in den Haaren, auch wenn sie immer weniger werden und dieses Gefühl der Freiheit, Losgelöstheit, das finde ich herrlich. Ich kenne ihn schon wirklich sehr lange, nämlich fast mein ganzes Leben. Vor 2 Jahren haben wir quasi goldene Hochzeit gefeiert. Wir haben zusammen im Sandkasten gespielt, als wir 3 Jahre oder 2 oder 3 Jahre alt waren. Und seitdem hat uns das Leben eigentlich immer zusammengehalten, auch wenn wir auf verschiedenen Kontinenten gelebt haben. Und ihn zu beschreiben ist ein bisschen wirklich schwierig. Er ist einfach mein bester Freund, mein ältester und bester Freund. Und da ich ihn eben so gut kenne, gibt es so viele verschiedene Facetten, dass ich da eigentlich jetzt nicht einzelne rauspicken möchte. Aber ganz wichtig ist mir irgendwie, dass ich weiß, nicht, dass ich das Gefühl habe, sondern dass ich weiß, er ist ein Freund, der für mich durchs Feuer gehen würde, genauso wie ich für ihn durchs Feuer gehen würde. Ich kann das schlecht abschätzen, wie viel Oliven wir jetzt tatsächlich geerntet haben. Ich schätze mal so vielleicht 400 Kilo oder so. Und wir bekommen hier einen Schnitt von 5,5, in etwa 5,5 Kilo pro Liter Olivenöl. Alle rechnen. So, nach der Arbeit das Vergnügen. Jetzt erzähle ich euch noch ein bisschen was über die Querverbindung von Reiki zu Bioanbau. Chemikalien sind ja nicht böse. Die gehören genauso zu uns, zur Erde, wie alles andere auch. Aber wenn wir die mit der Nahrung aufnehmen, dann kann unser Körper die nicht verstoffwechseln, kann sie auch nicht direkt eliminieren. Das heißt, der sammelt sie an strategisch wichtigen Stellen an. Das sind so die großen Gelenke, die inneren Organe, der Kopf, überall, wo die Lymphe fließt und eventuell, wenn Schwachstellen da sind, natürlich dort. Und wenn dieses Gleichgewicht von Schadstoff und Ausleitung irgendwie gestört ist,
das ist dann der Beginn von Krankheit. Und deshalb wollen wir eben sehen, dass wir so wenig wie möglich Schadstoffe aufnehmen. Ausnahme ist natürlich Bier und sowas. Ja. Und dann, wenn wir zu viele Schadstoffe aufgenommen haben und der Körper die nicht mehr entsorgen kann, das ist dann der Ursprung von Krankheit. Und deshalb wollen wir eben vermeiden, so viele Schadstoffe aufzunehmen. Und deshalb bauen wir hier nur Bio-Oliven und Biogemüse an, dass wir das ein bisschen eliminieren. Wir haben gemerkt, dass so die tägliche Reiki-Praxis uns allen gut tut, nicht nur denjenigen, die die Behandlung bekommen, sondern auch uns, die wir die Behandlung geben. Denn immer, wenn man Reiki macht, dann wird die Seele gekitzelt und wenn die Seele gekitzelt wird, dann geht es einem gut. Im Jikiden Reiki machen wir die Behandlung ein bisschen anders, als das so in den westlichen Reiki-Schulen nach Takata Sensei gemacht wird. Da behandeln wir die Klienten mit mehreren Leuten, also mit 5, 6, 7 Behandlern. Jeder legt die Hände auf, einer geht an den Kopf, einer geht an die Füße, einer geht an die Problemzone und die anderen gehen dahin, wo noch Platz ist. So I got thrown into it by life, into the research because of my dad. Like the Indian with the name Leaking Condom or something. Ich glaube, er ist ein sehr guter Lehrer. Ich habe ihn ja in verschiedenen Varianten des Reiki und auch in verschiedenen Stadien seiner eigenen Ausbildung und seines Werdegangs kennengelernt. Ich glaube, er ist sehr gereift. Er hat mittlerweile etwas, was ich als weise bezeichnen würde in seinem Reiki-Sein. Er hat eine sehr gute Art, Dinge zu vermitteln. Die Menschen hören ihm gerne zu. Er erzählt gerne Geschichten. Das ist eine ideale Ergänzung. Seine Seminare sind gerade aus diesem Grund, denke ich, ausgesprochen unterhaltsam, weil er eben ein großer Geschichtenerzähler ist und das Ganze eben nicht trocken irgendwie schulmeisterlich den Leuten an die Köpfe oder in die Köpfe versucht zu werfen, sondern es auskleidet und lebendig macht. Ich glaube, er ist einer der Menschen, die Reiki leben lassen und lebendig machen. In India, Delhi is that.